DW Deutsch lernen. Deutsch-Trainer. Die Vokabeln. German course. Der Deutschkurs. I would like to sign up for a course. Ich möchte mich für einen Kurs anmelden. I would like to learn German. Ich möchte Deutsch lernen. I can speak some German. Ich spreche ein bisschen Deutsch. I don't speak German. Ich spreche kein Deutsch. Level. Die Niveaustufe. I'm learning German. Ich lerne Deutsch. Teacher. Die Lehrerin. Test. Die Prüfung. Foreign language. Die Fremdsprache. I speak English. Ich spreche Englisch. I speak Arabic. Ich spreche Arabisch. DW Deutsch lernen. Deutsch-Trainer. Mehr auf dw.com slash Deutsch-Trainer.